Moin. Mal haut will ich mal für Victorinox das Armee-Messer vorstellen. Und zwar nicht das klassischste von der Schweizer Armee, das jeder kennt, das super ist. Mir haut für ein bisschen eine kleine Armee, und zwar das von der Luxemburgischen Armee. Bei dem Messer handelt es sich eigentlich um den Trailmaster, aber an der Zweihand-Ausführung. Und wie gesagt, wird den Unterschied ist, schon allein zu dem Schweizer Armeemesser. Wir haben ja die Wappen, wo den Schweizer Fändel oder Schweizer Wappen mit drauf ist. Und weil hier für die letzte Armee ist, haben wir kein Schweizer Kreuz. Das ist ein ganz schweres Griffschwert, aber dann eben der letzte Wappen drauf. Die von der letzten Armee. Dann haben wir hier als Messer Tabkling, ohne Wellenschliff, mit einem Linerlock und einem 90 Grad Stopp. Wir haben einen See, die ja bekannt ist, wie das gut ist, die See von Victorinox. Den großen Turnewies mit Kapselheber, an den ist auch mit einem Linerlock gesichert. Und in der 90 Grad Stopp. Und den Dosenöffner mit einem kleinen Turnewies, den auch als Kreuzturnewies kann benutzen. Im Gegensatz zu der Schweizer Armee oder auch dem Trailmaster haben wir bei der letzten Jahr aber ein Tierbuscher. Das soll einfach bedeuten, nicht unbedingt, dass ihn vielleicht viel Wein bei eurer Liste bestrengt. Nee, weil ein Tierbuscher kann auch an die Knut, die gut fest ist, der Knut lesen. Das sind so aus, kann ich an den Knut ranmachen, drehe die ein bisschen an und dann lese ich den Knut ab. Und ja, natürlich auch bei der letzten Armee Derle. Dann haben wir auch durch den Zahnstocher und Perset, wie sie bei all Victorinox Trubbers. In eurem Stempel stehen haben, dass es den Victorinox ist. Nee, eben ob der Griffschwert selber als näheren Zeilo ist Schweizer Symbol drauf, werdet eben für die Luxemburgische Armee ist. So. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich bin froh, wenn ihr einen Daumen nach oben gebt machen. Oder auch eine Kritik machen, schreiben, wenn ihr meint, gibt es da etwas anderes im Video. Ich soll nicht mal merci mit nur gucken. Und ciao.